Naja, Thema Tell haben wir gerade schon aufgemacht. Kann ich gerne nochmal meine Meinung zu sagen. Thema Tell ist diese Saison leider absolut enttäuschend. Ja. Ich denke, er hat genug Chancen bekommen. Gerade in der Vorbereitung hat er immer wieder die Chance bekommen. Hat einmal eine Leistung gezeigt, wo man gesagt hat, jo, das war echt gut, da kann man drauf aufbauen. Die nächste Mal, wo er die nächste Chance gekriegt hat, war schon wieder Katastrophe. Ja. Was mir bei ihm fehlt, ist einfach das Arbeiten. Ne? Einfach das Arbeiten. Nach vorne hin, auch jetzt, wenn er, wo er eingewechselt wurde, wenn der Ball nach vorne geht, 100% ist er da. Wenn das Gegenpressing ist absolut halbherzig, ist so Müller-Niveau. Ja, ich laufe mal ein bisschen, aber nicht so richtig. Das Arbeiten nach hinten ist null da. Wirklich null. Ne? Und dafür, dass das so wenig da ist, hat er so oft die Chance bekommen. Also das Vertrauen ist schon da, würde ich sagen, von Companys Seite. Aber er liefert halt einfach nicht. So gar nicht. Ja? Nochmal, völlig normal, junger Spieler, sehr viel Druck vor der Saison, weil alle gesagt haben, jo, Mathys Tell, nächste Saison startet er durch, weil Tuchel wollte ihn nicht so. Er wird das Gesicht des FC Bayern der Zukunft, Blasülz. Super viel Druck für den Jungen. Verstehe ich, dass er verkrampft ist. Rennt ja auch immer noch mit seiner abenteuerlichen Armschiene rum, weil er denkt, das bringt ihm Glück. Habe ich ja auch schon gesagt, sollte er mal ablegen. Ja? Er muss mal langsam den nächsten Step machen. Also mal weg von diesem Aberglauben-Scheiß und mal an seine Leistung glauben, an sein Talent. Aber wenn du schon keine Form hast oder der Druck zu groß ist oder sonst was, ja, dann muss aber wenigstens das Grundprinzip da sein, dass ich nach vorne laufe, nach hinten laufe und das so schnell, so stark wie ich kann und versuche dagegen zu halten und. Und all das ist nicht gegeben leider. Ja? Das wirkt alles so, ja, weiß ich nicht. Nach vorne habe ich Bock, geil, da gebe ich Gas. Aber nee, nach hinten arbeiten, das wirkt so ein bisschen wie Arjen Robben zu seiner Anfangszeit bei uns. Der kannte das ja auch nicht. Ja? Warum das so ist, weiß ich nicht. Vielleicht hat er einfach keinen Bock auf die Außenbahn, was ich verstehen kann. Aber ja, mit dieser Einstellung wirst du beim FC Bayern nicht weiterkommen. Ja? Also Alternative ist, du steckst ihn in die zweite Mannschaft, dass er mal ein bisschen Spielpraxis kriegt. Wenn du ihn trotz allem als Alternative in deiner Mannschaft haben willst, ja, dann muss er in die zweite Mannschaft und spielen, um einfach mal den Knoten im Kopf zu lösen vielleicht. Birgt natürlich die Gefahr, ja, wenn du es dann noch nicht mehr in der 4. Liga packst, ja, dann ist das Thema auch durch. Ja. Oder aber du verleihst ihn irgendwo hin, wo die Aufmerksamkeit halt nicht so groß ist. So, aber dafür muss er sich auch erstmal verleihen lassen wollen. So, das war ja bisher auch nicht der Fall. Aber so wie es aktuell ist, nee. Es ist für ihn nicht gut, es ist für uns nicht gut, denke ich. Was sehr schade ist, ja, und er kann nicht davon reden, er hat keine Chancen bekommen, Leute. Da gehe ich nicht mit, ja, wenn das jemand sagt. Er hat super viele Chancen bekommen, diese Saison bisher. Ja. Er konnte sie aber nie nutzen. Nie. Und das ist sehr schade, ja. Aber das sind die Alternativen, die ich sehe. Ja, ich würde einen Tell auch nicht abschreiben, ja. Bevor ich Tell abschreibe, würde ich ihn gerne noch auf der 9 sehen. Wenn er dann auch nicht performt, war es das. Er durfte ja ein Spiel spielen auf der 9 oder 45 Minuten. Das war halt auch gar nichts. Fairerweise muss man aber auch sagen, dass wir da nach vorne auch nicht gespielt haben. Ja. Ich habe es ja vorhin schon gesagt, ich verstehe es halt auch nicht, wenn sich ein Kompanie da hinsetzt in der PK und sagt, ja, wir sehen Tell nicht als Außenbahnspieler, sondern als Alternative auf der 9. Und man bringt ihn dann nicht auf dieser Position, wenn der Neuner ausfällt. Ja, sondern man bringt ihn dann auf der Außenbahn. Ja, dann weiß ich es auch nicht. Ja, dann können wir auch nicht davon reden, dass man Vertrauen in den Jungen hat, oder? Und vielleicht ist das, was ihm gerade auch fehlt. Das Vertrauen vom Trainer. Ich weiß es nicht. Ja. Aber wenn doch dann der Neuner ausfällt, ja, dann stell ihn doch auf die 9. Ja, damit wir das dann auch mal beurteilen können. Und er vielleicht auch mal das beurteilen kann für sich. Ja. Auf der anderen Seite, vielleicht denkt man, oh ja, das, was wir bisher gesehen haben, reicht halt einfach nicht.
Und deswegen kriegt er nicht die Chance auf den 9. Ich weiß es nicht. Ja, ist eine schwierige Phase für ihn. Dass er das Potenzial hat, darüber brauchen wir ja nicht reden, Alter. Ja, das hat er letzte Saison gezeigt und zwar brachial. Ja. Also ich denke einfach, es ist der Druck. Ja, der Druck, der da ist. Dass er halt jetzt den Stepper machen muss und er kriegt es gerade halt nicht auf dem Platz. Ja. Und deswegen sage ich ja, vielleicht macht es Sinn zu sagen, komm, geh mal ein paar Spiele in die zweite Mannschaft, hol dir einfach mal ein bisschen Spielpraxis, wird mal ein bisschen locker. Auf der anderen Seite, was ist dann, wenn Harry Kane wieder da ist? Ja, wird er keine Chance bekommen. Ja, gar keine. So, dann müsste man halt auch anfangen und sagen, pass mal auf, wir nehmen Harry nach 70 Minuten runter und Tell kriegt jedes Spiel seine 20 Minuten. Ja, auf der 9. So. Schwierige Entscheidung. Ne? Weiß man halt auch nicht, wie die Trainingsleistungen sind, aber die sind ja immer alle top. Haben wir letzte Saison gelernt. Keine Ahnung. Ist halt schwer von außen zu beurteilen. Fakt ist, das Talent hat er letzte Saison gezeigt, auch davor. Ja, da brauchen wir nicht drüber reden. Aber diese Saison wirkt er viel zu verkrampft. Ja, sowohl nach vorne, wie auch nach hinten. Und nach hinten ist dann so diese, wie Serge. Ja, wo das bei Serge diese Saison wirklich besser war. Aber immer dieses Alibi. Ach ja, komm, ich trab mal ein bisschen. Ach, komm, der Spieler ist schon 3 Meter weg. Wird schon irgendjemand anders übernehmen. Ja. Und ich glaube, das geht halt gar nicht, diese Saison bei uns. Damit schießt du dich halt raus. Ja. Wenn du dann das auf der anderen Seite siehst, wie ein Michael das macht, ja, auch er gewinnt nicht jeden Defensiv-Zweikampf, er ist aber immer dran am Mann. Ja, immer. Na, und das ist der Unterschied. Ja, weiß ich nicht. Schwer ist halt ein junger Spieler, ja, die haben halt so Phasen. Denkt an Musiala zurück letztes Jahr. Ja, brauchen wir ja auch nicht drüber reden. Der hat auch so eine Phase gehabt. So. Muss der Verein entscheiden. Ne? Aber wie gesagt, vielleicht wäre es eine Möglichkeit gewesen, hätte es mal gesagt, komm, geh mal in die zweite, spiel mal 3, 4 Spiele. Spiel mal einfach Fußball. Ja, weiß ich nicht. Vielleicht hätte das was gebracht. Ich bin sehr gespannt, wie es da weitergeht jetzt in der Winterpause. Also, wenn er keine Spielzeit kriegt, musst du ihn verlängern, dass er den Step macht vielleicht. Ja, schwierig. Du kannst einen Tell offensiv aber auch nicht anspielen wie ein Kane. Ja, natürlich nicht. Du kannst ja auch nicht einen Harry Kane oder kannst ja nicht einen Tell mit einem Harry Kane vergleichen. Ne? Also Harry Kane ist ja eh schon outstanding und hat dann noch Erfahrung von, was weiß ich, 20 Jahren. Ja, die hat einen Tell nicht. Ein Tell hat ja noch nicht mal Spielrhythmus. Wie denn noch? Abschreiben würde ich einen Tell aber auch nicht. So, da brauchen wir nicht drüber reden. Ne? Entweder verleiht man ihn, dass er, wie gesagt, den nächsten Stepper macht. Oder man muss ihm regelmäßig mal die Spielzeit geben auf der 9. Aber dann hätte man das jetzt auch tun müssen, wo ein Harry Kane nicht da ist. Dann hätte man mal ein Zeichen setzen müssen und sagen, hier, pass auf, das ist Tell, der soll der 9er werden. Ja, und dann rein. Ja, fertig. So, ich meine, alles, was jetzt da auf der 9 rumgeguckt ist, war auch eine Katastrophe. Ob das ein Müller war, ob das ein Guerrero war. Ihr müsst euch das mal vorstellen. Du stellst einen Guerrero auf die 9, anstatt einen Tell. So, ja. Also, dann brauchen wir auch nicht darüber reden, dass irgendwie Vertrauen da ist. Ja, der Gedanke war vielleicht, ja, ein Guerrero ist technisch, was weiß ich was. Ja, aber selbst der hat ja keine Form gehabt. Und dann stelle ich den und ansonsten stelle ich einen Leroy Sané dahin. Leroy Sané, Alter, der Chancentod Nummer 1 ist. Junge, ich hab's in dem Kanalmitglieder-Talk am Freitag hab ich nachgeguckt. In der Bundesliga. In der Scorerliste. Wisst ihr, wo ein Leroy Sané da steht? 1. Eine Torbeteiligung, eine Vorlage. Weil da ja diese Diskussion aufkam von Michael Olise. Na? Können wir ja auch mal drauf eingehen.